Der eine Liebzeit geht im Schiff und der andere Lieb ist Gott. Ich war! Jederzeit verlieren! Ja! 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 Aufsteiger! Aufsteiger! Steiger doch halt nächstes Jahr ab. Du bist ein blöder Hund, musst du grad mal sagen. Du hast so ein blöder Kerl. Ich weiß nicht, ob die jetzt Notbremse gezogen haben, wenn man dann Personen im Gleis und bla bla bla.